Ja, und knapp 5 Jahre nach diesem Einsatz gibt die RAF ihre Auflösung bekannt. So, und jetzt, wie man sieht, tauche ich mal ab. Um diese wunderschöne Unterwasserwelt mit Fischen und Co. zu erhalten, haben sich Experten gedacht, vielleicht geht das mit Fisch auf dem Teller auch mal anders, ganz anders sozusagen. Pflanzliche Alternativen für Fleisch und Wurst gibt es ja schon. Jetzt arbeiten erste Unternehmen an umweltfreundlichen Ersatzprodukten, ja, schon irgendwie auch in echter Form. Mit Tierzellen aus dem Labor lässt sich nämlich Fisch herstellen. Ja, und der kommt dann aus dem 3D-Drucker. Kann das schmecken, wollten wir wissen.